14. Dezember, Winternacht von Gottfried Keller Wipfelschlag ging durch die Welt. Still und blendend lag der weiße Schnee. Nicht ein Wöklein hing am Sternenzelt. Keine Welle schlug im starren See. Aus der Tiefe stieg der Seebaum auf, bis sein Wipfel in dem Eis gefror. An den Ästen klomm die Nix herauf, schaute durch das grüne Eis empor. Auf dem dünnen Glase stand ich da, das die schwarze Tiefe von mir schied. Dicht ich unter meinen Füßen sah ihre weiße Schönheit, Glied um Glied. Mit ersticktem Jammer tastet sie an der harten Decke her und hin. Ich vergesse das dunkle Antlitz nie. Immer, immer liegt es mir im Sinn. Ende von Winternacht von Gottfried Keller